Alle müssen ihr Geld haben. Der Onkel, die Deppen von der Bank. Glaubt, dass alle scheiße ist, gell? Geldwäsche, Steuern der Ziehen, Kickback-Zahlungen, alles. Zerfetzt mir das Kleid. Was? Zerfetzt mir das Hochzeitskleid. Das muss echt wirken, brutal. Nein, das mach ich nicht, ja auch hier. Der Onkel sucht dich. Ja, wir sind eine scheiß Kohle. Polizei ist da. Du studierst gar nicht Philosophie? Es ist keine Führung. Nicht einmal annähernd.